Herzlich willkommen bei einer neuen Folge von AppKings. Heute mal mit dem Celo Portal Speaker von der Firma Speedlink. Das ist ein aktiver kabellos Bluetooth Lautsprecher mit einer Laufzeit von 4 Stunden und ca. 2 Stunden Ladezeit zum Aufladen. Und das geschieht einfach ganz leicht per USB-Kabel. Und ja, was habt ihr für Anschlüsse? Ihr könnt es mit einem Klinkeneingang 3,5 mm verbinden. Ihr habt natürlich diese Bluetooth-Funktion, was eine kabellose Übertragung von euren Tablets oder euren Smartphone ermöglicht. Und so könnt ihr drahtlosen Musikgenuss überall genießen. Und des Weiteren habt ihr auch ein integriertes Mikrofon für freihändiges Telefonieren. Und was natürlich sehr schön ist, ist die besonders kompakte Würfelformat mit nur 5 cm Seitenlängen. Also auch super zum Mitnehmen für den Urlaub oder wenn man unterwegs ist. Und es hat ein edles Aluminiumgehäuse, was sehr schön verarbeitet wurde. Jetzt zeige ich euch mal, wie es ausgepackt aussieht. Da haben wir ihn. Hier sehen wir auch, was mit dabei ist. Entsprechend die Kabel. Eine kleine Anleitung und natürlich der Speaker. Das machen wir jetzt mal kurz alles runter. So sieht er aus. Von der Seite. Von hinten. Hier ist er auch dann an-aus. Hier ist dann der Anschluss zum Aufladen mit dem USB. Und hier ist dann eine Line-In für den 3,5 Klinkenanschluss. Zweitens auf der Vorderseite habt ihr dann die Funktionen, wie zum Beispiel hier so und laut, leiser, stoppen und natürlich auch die einzelnen Songs wiedergeben. Und ja, jetzt zeige ich euch den am besten einfach mal, wie sich es anhört mit der Musik und viel Spaß damit. Jetzt verbinden wir mal unser Tablet mit dem mobilen Speaker. Dafür geht ihr einfach auf Bluetooth, sucht dementsprechend die Geräte, die gefunden werden. Und hier unten sehen wir schon Speedlink Celo, drücken wir einfach rauf. Dann koppelt er sich miteinander. Das dauert immer einen kleinen Augenblick und jetzt ist er auch schon verbunden. Und ja, jetzt kann es losgehen mit der Musik. Und ja, das zeige ich euch jetzt. Jetzt zeige ich euch mal die Soundqualität. Aber davor noch kurz was gesagt zu der Frequenzgang von 90 Hz bis 18.000 kHz und eine 2,5 Watt RMS Ausgangsleistung. Und das werde ich euch jetzt mal demonstrieren mit einem YouTube-Video und ich wünsche euch viel Spaß. Let's go! Und das ist wirklich Wahnsinn, was aus so einem kleinen viereckigen Würfel alles so rauskommt. Ich muss echt sagen, die Qualität ist sehr, sehr gut, auch sehr laut und hat echt ordentlich Bass drin. Und natürlich, wie gesagt, schon sehr, sehr gut verarbeitet. Wir sind von der Firma Speedlink. Könnt ihr einfach mal kaufen. Wie gesagt, Celo Portal Speaker mit Bluetooth. Könnt ihr natürlich hier auch einfach mit Klinke anschließen. Aber mit Bluetooth ist es natürlich noch besser, weil so habt ihr kein Kabel mehr. Und ja, das war's von diesem Review. Ich wünsche euch schöne Weihnachten und wie gesagt, gibt es auf der Homepage speedlink.com oder bei Amazon im Fachhandel. Und ich werde euch einfach mal den Link in die Beschreibung schreiben. Das war's von mir.